Gut, also. Die Wichsers. Ich habe Jelly Beans gekauft. Und es hat hier drin, ich tue euch mal vorlesen. Es hat, wenn ich es richtig sehe, jetzt 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, also 20 Jelly Beans hat es hier drin. Ausser es hat von ein paar Sorten doppelte. Das weiß ich nicht. Die habe ich im Müller gekauft. Da steht da, sagt die sechste Ausgabe. Sieht man das? Da. Sechste. Zwei neue Flavors jetzt drin. Alle reinballen. Also, ich habe hier schon mal einen Kübel bereit gemacht, weil, hey, ich lese jetzt schnell kurz ab, was da alles drin ist. Wir haben drinnen, ach, ich habe so keinen Bock im Fall, wirklich nicht. Wenn ich schon daran denke, ja, heute Nachmittag ist mir das in den Sinn gekommen, dass ich das ja gekauft habe. Und dass wir das jetzt so machen, ist mir schon gerade ein bisschen schlecht gewesen. Also wir haben drinnen mal Leber und Zwiebeln. Das ist in einem. Das sind nicht zwei verschiedene, sondern das ist eins. Leber und Zwiebeln. Dann haben wir Cappuccino. Also das sollte anscheinend die gute Variante sein. Weiß jetzt aber nicht, ob ich das so gut finde. Nachher ein altes Pflaster. Keine Ahnung, wie das soll schmecken. Das ist was ist das? Drachenfrucht echt? Kann das sein? Weiß nicht. Irgendetwas Fruchtiges einmal. Dann nachher Rotten Egg, also vergammeltes Ei. Ach, da habe ich auch keinen Bock, Mann. Der Butterpopcorn. Nachher Stink Bug, also wahrscheinlich irgendwie so Fleug oder so, irgendetwas, keine Ahnung. Toasted Marshmallow. Und dann nachher da, auf da habe ich gar keinen Bock. Und da habe ich das Gefühl, wie die kotzen im Fall. Das ist kein Witz. Barf, also heisst dann Kotze. Kotzgeschmack. Oder Pfirsich. Eins von beiden kann es sein. Da gibt es noch den Dirty Dishwater, also wo, ja, dreckiges Wasser eigentlich, oder wie sagt man, Wäschwasser eigentlich. Hey, ich habe so keinen Bock, man. Birthday Cake. Nachher ein Böck. Juicy Pear, keine Ahnung, was das jetzt ist. Nachher Zahnpasta. Das ist eigentlich als grusig drin, aber Zahnpasta könnte ich mir so vorstellen, könnte eigentlich noch easy sein. Berry Blue, keine Ahnung. Nachher eine stinkende Socken, Tutti Frutti und das ist auch noch grusig. Toter Fisch. Hey, ich habe wirklich keinen Bock. Und wenn ich schon, ohne Witz, mir ist leicht schlecht. Ich habe hier Wasser und alles parat. Aber wenn ich jetzt so kotze, dann seht ihr das Hure. Der Fisch, den man isst, ist meistens tot. Ja, aber so, da wird so Gammelfisch sein, denke ich. Wie wollen wir es machen? Soll ich einfach alle durchprobieren? Nein, wir machen es so, wir machen ein bisschen Challenge. Boah! Alter! Alter! Alter, das stinkt ja schon abartig da raus! Hä? Alter! Das stinkt hure! Ey, ich schwöre, das stinkt ja abartig. Oh, Alter, ey, ich verarsche euch nicht, es stinkt wirklich abartig. Oh mein Gott. Ey, das muss ich verbrennen nachher, da kann ich nicht so einfach in den Kübel rühren. Es stinkt der ganze Kübel nach dem Scheiß. Ey, das stinkt! Was stinkt das? Das ist sicher der Fisch. Ey, wenn der Fisch so in meinem Mund ist, dann... Ey, ich kotze wirklich. Okay, es hat mehrere. Alter, es hat mehrere. Es hat nicht nur 20. Also, ich würde sagen, wir gehen alle durch. Ich nehme immer zwei und ihr entscheidet, links oder rechts, und das nehme ich. Es liegt bei euch. Ist gut, machen wir es so. Ich probiere sicher nicht alle, sonst habe ich kotze ich dann sowieso. Ey, no way, Mann. Alter, hey, ich hab gar keinen Bock. Wieso mache ich so einen Scheiß? Also, wir fangen. Ich muss schauen, dass ich hier zwei gleiche verwünsche. Oh, ey, mir ist schlecht, wirklich. Hast du Wasser dabei? Ich hab hier Wasser und noch etwas anderes. Also, wir fangen an mit diesen zwei. Ich glaube, das sind die gleichen, oder? Das sind die gleichen. Das sind die gleichen. Es schmeckt nichts. Also es schmeckt, aber es ist... Also das ist... Was ist jetzt das? Hey, Hey, ich habe keine Ahnung, was das ist. Ich habe keine Ahnung, was das ist. Oh nein, ich habe so Angst im Fall, ich sag's euch. Ich habe wirklich Angst. Okay, es ist stinkende Socken, glaube ich. Ja, es sind stinkende Socken. Oder Tutti Frutti. Schmecken beide gleich. Ach, das ist so unfair. So. Ihr entscheidet. Links oder rechts? Könnte beides gut sein. Also von euch aus gesehen links. Das hier. Von euch aus gesehen links. Ja. Alter, ich hab so Angst. Also, drei. Oh, fuck, ey, wenn es so ein scheiß Sock ist. Zwei, eins. Tutti Frutti. Oh, let's go! Geil, Alter. Tutti Frutti. Ey, geil. Obwohl die Scheiße klebt so richtig in den Zähnen. Also, die nächste. Wir gehen gerade rein. Hat auf den gar keinen Bosch. Kein Bosch, genau. Toter Fisch oder Strawberry Banana Smoothie? Rechts. Rechts. Oh Gott, ich habe Angst. Oh! Alter, schau mir die Hand! Schau mir die Hand an! Oh, Alter, ey. Ich glaube, es war Bananensmoothie, Alter. Oh, der scheiß Geschmack hängt Touren im Mund rein. Bah. Also, wir haben zwei gemacht. Oh Gott, Alter. Alter. Wir haben jetzt. Alter, ohne Witz, mir ist gerade easy schlecht jetzt. Zahnpasta oder Blueberry? Ist jetzt schon am Ende. Ich schwöre falsch. Alter, der Fisch hängt richtig. Rechts. Der da. Beide easy. Der. Alter. Oh. Also rechts. Also Zahnpasta oder Blueberry? Ich weiß jetzt nicht, ob das Blueberry war oder man schätzt mit der da noch. Okay, das ist Zahn. Alter, das ist hure grusig. Was ist das für Zahnpasta? Nie würde ich so einen Zahnpasta kaufen. Aber das ist nicht so schlimm. Zahnpasta ist wirklich nicht schlimm. Also. Alter, das ist jetzt wirklich grusig. Also. Popel oder Juicy Pear oder irgend so etwas. Oh, mir ist eher so Bauchweh langsam. Ist jetzt schon schmeißt raus. Ja, es ist einfach. Also, das war eine grusige Zahnpasta jetzt. Wow. Ich habe Dentagard seit Jahren, ich kenne nichts anderes. Links! Da, hä? Also, Puppe. Alter, das stinkt. Das stinkt eben auch. Ist das wirklich Popel? Also ich habe, wo ich früher Popel gegessen habe, hat meine besser geschmeckt. Was heisst das? Das ist doch kein Popel. Mo Popel? Ja, ich probiere den anderen jetzt auch noch. Das war auch noch mal ein Popel gewesen. Ey! Boah. Also, die Popel würde ich nie essen, die sind ja ungesund. Alter. Also, nächste, weiter. Kein Bock, ey. Alter, gar kein Bock. Die Schlimmen kommen ja erst noch. Die Schlimmen kommen ja erst noch. Also. Dirty Dishwater oder Birthday Cake? Ich finde beides schon nicht geil. Ey, die stinken hure. Wirklich, das mottet da innen. Nach dem Scheiß. Links. Der da, hä? Alter. Alter, wie Seife! Oh mein Gott! Alter, ey! Wirklich, wie als würdest du Seife essen. Aber so Seife, wo irgendwie seit 10 Jahren am Boden liegt. Boah. Ey. Die sind hure schlimm. Das war einfach mal einer gewesen. Ey, das darf ich euch da drinnen, darf ich euch gar nicht zeigen. Boah, jetzt ist mir schlecht. Oh, meine Augen sind am Tränen. Oh nein. Kotze kommt jetzt oder Peach? Alter, jetzt kommt Kotze oder Peach. Welche sind das? Sind das die? Hoppala, Entschuldigung. Das ist nicht gut. Ey, der hängt, der Geschmack hängt. Er hängt mir in der Schnürre. Ich weiß nicht, ob das die sind. Ich weiß nicht, ob es die sind. Aber ich gehe davon aus, weil von denen gibt es nur zwei da innen. Darum gehe ich davon aus, weil das sind krasse. Welche? Welche? Links, rechts? Alter, bitte. Keine Kotze, wirklich nicht. Kotze, wirklich. Du musst alle essen, dann stinkt es nicht mehr im Raum. Ja, glaubt mir, der Geruch hängt da überall in den Textilien. Haben wir geschaut. Meine Finger stinken auch. Ja, kaum welche gegessen, weil die teilweise einfach kotzgrusig sind. Links oder rechts? Zweimal rechts habe ich gelesen. Rechts. Ja, da, hä? Also, warte jetzt. Also, ich muss jetzt, ohne Witz, weil das ist Kotzen und ich hasse, wenn jemand kotzt, ich kotze auch. Und wenn jetzt der nach Kotzen stinkt, wenn der jetzt nach Kotzen ist und ich merke, ich muss kotzen, sag ich davon, wirklich. Oh, bitte nicht. Bitte. Bitte. Bitte, lieber Gott. Alter! What the fuck? What the fuck? Ja. Okay. Ja, egal, hure gruselig, ey. Okay. Ja. Ich schwöre, es ist da gestanden. Okay, ja. Ja. Okay. Holy shit. Ah. Ich kann nachher die Zahnbürste vorkriegen. Die muffelt nachher auch nach dem Scheiß. Ah, hure gruselig gefahren. Alter Schwede. Ah, scheiße, ist mir warm, hey. Jackie nicht, hätte jetzt einfach die Jelly können schletzen. Hey, Malo, fick dich, Mann. Du blöder Wichser. Oh, Mann. Also. Die nächste. Was? Ein Käfer? Oder Toast Marshmallow? Ich finde Marshmallow schon nicht geil eigentlich. Ich bin nicht so Fan. Oh, ich meine ganze Hand zittert davon. Den Fisch haben wir schon gehabt. Der ist eben nicht gekommen. Ich hatte Tutti Frutti gehabt. Der ist schon gekommen. Also wir haben jetzt noch drei vor uns. Da habe ich alle Sorten probiert. Ah, dann nochmal. Hey, Schnauze, Alter. Da mache ich das nächste Mal, erst, wenn ich 1000 Subs habe. Oh, mir ist so schlecht im Fall. Sag's euch. Also, stinkender Bug, also Stink Bug oder Toasted Marshmallow. Zweimal links, einmal rechts. Ja, da, hä? Bitte. Gott, jetzt bitte! Jetzt hast du mir vorher Kotze reingejagt, jetzt gib mir etwas Schlaues wieder. Ah, ich geh da nicht. Marshmallow. Hä? Mama. Okay, ich habe Marshmallow zuerst gehabt. Definitiv. Alter! Wie kommt man? Vor allem, wie kommt man auf so Geschmacksideen? Oh mein Gott. Okay, jetzt kommt nochmal ein Hardcore. Jetzt kommt nochmal ein Hardcore. Jetzt kommt nochmal ein Hardcore. Fucking hell, Alter. Verrottetes Ei oder Butterpopcorn? Ich hasse Eier. Ich habe Eier nicht gern. Rührei geht, aber sonst alles, was Ei ist, habe ich eigentlich nicht gern. Alter, Ei. Rechts. Oh. Ey, mir ist so warm. Oh. Alter, das war grusig gewesen. Kurz, Alter, lueg. Ohne Witz. Zieh dir meine Augen rein. Warte. Zieh meine Augen rein. Alter. Tropf nass, sag ich dir, du. Ah. Weil der Geschmack, das ist eben noch das Freche. Das Freche ist, der Scheiß hängt eben noch so lange in der Schnur rein, das geht nicht weg. Alter, Woffe, Alter, das steckt ja noch mehr da unten raus. Hey. Alter. Ah, hey, mir ist wirklich schlecht. Nein, nochmal. Nochmal noch zwei. Nur noch zwei. Alter! So eine Frechheit! Von dem habe ich nur eins! Und das ist da mit Leber oder Cappuccino. Eins von beiden. Schluss eine Handvoll nicht zu ab. Ey, weißt du grad, halt Schnurren, Mann, wirklich. So, die letzten zwei. Ein Pflaster oder Granatöpfel oder irgend so ein Scheiß. Links. Oh, Alter, warte, ich muss mich schnell konzentrieren. Wirklich. Also rechts, also links, hä? Bitte Gott. Oh, geil! Geil! Let's go! Also und jetzt vom Leber oder Zwiebeln oder Cappuccino habe ich nur einen. Das heisst, entweder ist das Leber Zwiebeln oder es ist Cappuccino. Ich glaube, er hat Pflaster gehabt. Ja, definitiv nicht Pflaster gehabt. Also der letzte muss ich jetzt einfach den nehmen, weil es ist nur noch der übrig. Alter! Das war Cappuccino gewesen, aber das ist ein Kotzgrusig. Wer sauft so sein Cappuccino? Ey, nein. Aufhören. Das war der letzte gewesen. Es ist wirklich der letzte gewesen auf der Liste. Ah. Ich nehme die mit als Dings, wenn wir gehen Kap fahren. Dann können ihr alle, die jetzt hier drin sind und am Lachen sind, könnt ihr sie essen. Und dann werden wir dann schauen, wer noch zuletzt lacht. Ah. Das ist Teilnahmebedingung. Ihr müsst so einen essen, dass ihr dürft mitmachen. Teilnahmebedingung. Auf das noch ein Tutti Frutti. Oh, auf einmal kann ja kein von den drei Terminen mehr. Ah. Alter. Ah, jetzt muss ich etwas. Ich muss